zurück zu Fallout 4. Wir haben da das letzte Mal aufgehört und ich hätt gesagt, wir machen einfach weiter. Ich muss aber dazu gestehen, es wird noch eine Weile dauern, bis wir etwas mit Siedlungen machen. Genau. Ich würd jetzt noch ein bissel um und um flanieren hier in der Gegend und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Genau. Wir sind da. Ja, das sind wir. Unser Scheiße, wie ich sie so schön getauft hab. Wir sind hier in der Nähe vom College Square und ich will mit euch heute in den College Square, in die U-Bahn-Station runter. Genau. Ich werde in den kommenden Episoden in der Videobeschreibung euch sämtliche Mods aufschreiben, die ich so runtergeladen hab. Genau. Rüstungswerkbank, ich glaub, das haben wir schon auseinandergenommen, gell? Ja. Und drei, vier Orte müssen wir noch abklappern, da hab ich etwas Schrott hinterlegt. Genau. Wilder Mischling. Dauert jetzt wieder ein bissel, bis ich wieder reinkomm. Ich hab jetzt eure Kommentare-Format eingestellt, um Ja, genau. Hä? Ich will die EP. Bam, bala, bam, bam, bam. So, da. Unbenutztes Feuerzeug. Was haben wir da? Papier, Kreide, Zigarette. Und die Episode, ich werde auch versuchen, die Episode mit den Mods auch zukünftig in der Videobeschreibung verlinkt zu lassen. Genau. Ich mein, ich hab jetzt eh wieder zwei rausgenommen, zwei Mods, wo ich mir gedacht hab, weißt du was, braucht man nicht. Nehmen wir mit. Und nein, ich bleib dabei, wir werden die Schnellreise jetzt auch nicht nutzen. Wir werden alles irgendwie zu Fuß machen. Warum hab ich da Markierung hergemacht? Ich weiß es nimmer. Ich muss jetzt nur aufpassen, da unten ist ja irgendwo der Krater, der eigenartige. Naja. Da haben wir schon ein bisschen was erledigen dürfen. Warte mal. Haben wir nicht da irgendwo? Zeitungsschänder. Ich weiß aber, dass wir da irgendwo... Oh. Diese Heftchen, die ich da eingesammelt hab, die stammen aus der Wastelands Goodies Mod oder so irgendwie. Eine legendäre mit nix drinnen. Warte mal. Na, Ausdauer braucht man nicht unbedingt. Ich mein, Ausdauer ist natürlich auch wichtig, aber warte mal. Ich schau nur grad, hab ich net irgendwo etwas eingelagert? Sturmfeuerzeug, Tafelmesser, Raider-Rüstung, Tafelmesser nemmen mer mit. Ich hab eich, glaub ich, eh schon erzählt, oder? Dass ich mit den Gefängnislumpen e paar Probleme hab. Weil ich glaub nämlich, dass die verbuggt is. Bei mir funktioniert sie auf jeden Fall net. Jetzt weiß ich aber net, wo muss ich denn? Ich weiß, dass mer da am College Square, kurzen Augenblick. Jetzt kommt eh nix. Ich hab mir da meine zig Millionen Schummelzettel ad acta gelegt. Jetzt weiß ich noch net. Ich weiß, dass ich irgendwo Dinge herumliegen hab. Okay, grad da. College Square. Ich hab am College Square irgendwo in Folge 12 oder so irgendwo was eingelagert, aber ich weiß nicht mehr wo. Muss ich dann in der dazugehörigen Episode schauen. Weiß ich jetzt net, ehrlich net. So, und genau das is das, warum ich eigentlich das Format eingestellt hab. Ich weiß nach einer gewissen Zeit eigentlich gar nix mehr und das zipft mich schon e bissel an. So. Weil es soll ja doch relativ mit. Und geplant is ja, dass mer nach dem College Square uns einmal anschauen, wie das dann mit der Bruderschaft is. Wer weiß, vielleicht baue ich ja die Spielweise oder beziehungsweise das, was ich eigentlich vorhatte, vielleicht baue ich das noch e bissel um. Mal schauen, weiß ich noch net. Sauberes blaues Kleid. Charisma, das nemmen mer mit. Das Schloss kriege ich nicht auf. Ja, mein Schatz, ich weiß, du bist ein Volltrottel in dieser Hinsicht. Keine Ahnung, wo ich das hin verstaut hab. Kann natürlich auch sein, dass das schon despawned is, das weiß ich net. Keine Ahnung. Ich werd mir das noch mal anschauen in der dazugehörigen Episode. Hä? Ja, für e Trottel. Und natürlich wird dann irgendwann mal der Zeitpunkt kommen, wo wir uns dann auch festlegen müssen, was wir machen. In puncto Leveln. Handschellen. Na gut, gibt's heut noch Sadomaso. Oder hab ich das bei der Red Rocket? Ich glaub eher, dass ich das bei der Red Rocket eingelagert hab. Wir können ja nochmal zurückgehen, das is ja net viel Umweg. Plastikmesser, oh. Weißt du was, wir gehen nochmal schnell zurück, lagern das ein. Das is ein bissel Schrott. Und dann begeben wir uns in Richtung U-Bahn-Station. Ah, wart einmal, das gehalt ma alles noch. Ah, da is das alles herinnen, siehst? Gut, dass ich geschaut hab. Die vier Waffen reichen eh, wenn ma dabei mitnehmen. Und vor allem, wenn ma dann umschalten in den Überlebensmodus, müssen ma sowieso ein bissel aufpassen, was wir mitnehmen, weil es wiegt ja dann alles. Charisma. Charisma, da mal weg. So, mein Diverses, mein Schrott. Brrr. Und falls du fragst, es sind zwei Mods installiert, die ein bissel andere Musik mit einbringen. So, wie viel Platz haben wir denn jetzt im Inventar? 114, 94, ja, da haben wir ein bissel an Platz. Ich will jetzt Ghule abschlachten. Ah, siehst. Der ist gleich so frei und zeigt uns seinen angezogenen Arsch. Auch in Ordnung. Gut, jetzt runter da. Wie du das letzte Mal schon gesehen hast, Legendäre geben nicht immer Loot. Boah, 86. Und natürlich kann sich dieser Durchlauf, ich hab ja schon erwähnt, dass ich jetzt einmal nur das Hauptspiel mache. Das kann sich natürlich auch ein klein wenig etwas hinziehen. Das muss dir bewusst sein. So. Ich muss natürlich schließlich und endlich auch an die Mods, die ich installiert hab, und dem Überlebensmodus, muss natürlich auch meine Spielweise etwas anpassen. Kurz einen Blick. Ich denk mir grad, warum is denn das so laut? Na klar, wenn ich die Lautstärkeregelung auf dem Aufnahmeprogramm voll aufgedreht hab. Nicht das eigene Gewissen quälen, sondern lieber uns erzählen. Melden Sie verdächtige Aktivitäten bitte sofort. Bitte triff. Danke. Aha. Sie können Türen öffnen. Kurzer Augenblick. Wir sind immer auf sehr schwer. Nur spiele ich jetzt etwas anders. Jetzt kommt das alles ein bissel, Ja. Na komm. Danke, Spiel. Ach jo, ich sag das. Danke, Spiel. Wie schön. Charisma hammer schon, Zahnbürste. Boah, 91. Vakuumröhre. Ich spiele etwas anders, weil ich ein bissel mehr auf das schau, was ich level. So, da. Na, der Überlebensmodus wird lustig. Ich freu mich jetzt schon einen Arsch ab. Melden Sie verdächtige Aktivitäten bitte sofort. Warum? Kann ich später aa melden, ich hab grad zu tun. Komm her. Ein Klebeband, ein Klebeband. So, da. Sauber bleiben, Boston. Bitte werfen Sie Nahrungsreste in die dafür vorgesehenen Müllbehälter. Registrierkasse. Bissel Vorkriegsgeld. Jetzt überleg ich nur grad, wo war der Schlüssel dafür? Aha, unsichtbare Wand oder was? Na ja, na gut, na gut, na gut. Saugummi. Es ist untersagt, zwischen Waggons hindurchzugehen. Wenn du das tust, bist du ein Trottel. Da hinten ist der Schlüssel. Wo ist der Schlüssel? Ich glaub, der ist unten irgendwo. So ein kleines, unschuldiges Schlüsselein. Ah. Ich glaub, den kritischen Treffer werden wir uns aufhalten. Kickball. Lappen. Na bitte. Ich weiß, dass... Und ich weiß ja, dass da hinten auch ein Ghoul drinnen ist, wenn ich mich recht entsinn. Okay, die Pistole müssen wir als nächstes leveln. Dringendst. Da ist er. Bergbauhelm braucht man nicht unbedingt. Ungut. Wenn ma net wullen unbedingt, dass unser Charakter ana übern Kopf kriegt, wäre der sicher sinnvoll. Mal. Normal liegt da meistens immer Waffen oben. Na gut. Kommt wahrscheinlich immer aufs Spawn-Verhalten vom Spiel an. Spielzeugrakete, Bowlingkugel, Cola. Na gut, das Spiel is jetzt schon sehr repetitiv aa, gell? Muss ma da dazu sagen. Aber ich bemüh mich eh, so gut wie's geht, dieses Repetitive zu vermeiden. So. Nö. Gut, jetzt schauen ma auf. Jetzt darfst du mal wieder ein bissel laufen. Nicht das eigene Gewissen quälen, sondern lieber uns erzählen. Melden Sie verdächtige Aktivitäten bitte sofort. Ja. So. Ah, den brauchen ma net unbedingt, den kleinen Deppen. Sodele. Bitte Vorsicht beim Einsteigen. Ich hätt gesagt, wir machen dort mal kurze Pause, weil ich muss kurz was erledigen, sonst geht etwas völlig in die Hose. Bis gleich. So, da. Weiter geht die Reise durch Fallout 4. Wir haben einiges zu tun noch. Und weil ich gerade an dich denke, Mirko, wir haben vor geraumer Zeit eh im Kommentarbereich drüber geschrieben, ich will ja aa net immer spielen. Mir wird das sonst aa langweilig. Ich muss ja ein bissel mehr machen. Ich mein, gut, dieses Jahr war vom Aufnehmen her im Vergleich zu den Dingen, die ich außerhalb gemacht hab, eh sehr rar gesät. Was ich am meisten aufgenommen hab, war Mass Effect. Ich werde mal kurz Waffe tauschen. So, da. Wo haben wir? Haben wir da schon mitgenommen? Ja. Ich hab das eh geschrieben, Mirko. Immer nur Videospiele, Videospiele, ich würde durchdrehen. Ich würd ganz normal Amok laufen. So, jetzt schauen wir mal, was hast du noch? Hast du da vielleicht Charisma? Wo ist die Red Rocket gewesen? Die muss da unten irgendwo sein. Da ist sie. Ich hör ja da was. Ich hör da was, ich hör da was, ich hör da was. Na, also auf die Bruderschaft hab ich jetzt noch keinen Bock. Mirko, das wollt ich dir noch sagen. Auch wenn es einige Zeit zwischen deinem Kommentar unter, glaub, Folge 3 war's, Ich habe eine Mod installiert. Kann ich da jetzt sagen, ich bin ja da eh offen. Offen und ehrlich. Wart einmal kurz. Starlight Drive-In möcht ich für mich selber nutzen. Und hier herunten, das müsste hier sein. Hier finden wir den Auslöser für eine Mod. Genau. Aber dazu später mehr. Weil ich möcht einmal ein bissel was Neues probieren. Es ist ja für mich jetzt eine komplett andere Spielweise, sagen wir's jetzt einmal so. Und ich bin mir auch gar nicht sicher, ob mir die eigentliche Geschichte, die ich im vorherigen Durchlauf erzählt habe, weitererzählen. Weiß ich noch nicht. Wow, sie kann noch laufen. Wart mal ganz kurz, ich hab eine andere Idee. Jetzt, wo ich mein Schummelzettel wieder siech. Die Karte. Ah, das ist doch da herum. Ja, wurscht, wir holen den letzten Schrott da und spazieren dann weiter in Richtung. Muss ich nur noch mal schauen, wo wir da genau hin müssen. Sehr geil. Aber ich glaub, das ist eh nicht so weit weg. Und nein, fürs kommende Generation Zero Let's Play habe ich mir nämlich auch was ausgedacht und überlegt. Könnte recht lustig werden. Ja, ich lebe noch. Au. Ah, wenn der Soundtrack nicht so gut wäre in dem Spiel. Glaubst du, bei dir wird's anders laufen? Ja. Fangt ja schon gut an mit der Physik in diesem Spiel. Ja, mei, es ist halt ein bissel übertrieben, mein Gott, scheiß dich nicht an. Wenn du Realismus suchst, dann geh bitte raus in die schöne Welt, da findest du genug Realismus und brauch ich nicht in Videospielen. Da darf's ruhig einmal ein bisschen abgedrehter sein. So, da haben wir da Bottle Cap, Bottle Cap, bla bla blub. Und ich muss in diese Richtung. Man kann ja von Bethesda mittlerweile halten, was man will, gell? Aber ehrlich gesagt, es ist halt schon mittlerweile, haben sie schon sehr, sehr verkackt. Auch bei mir, obwohl ich Bethesda eigentlich mag. Hä? Da will ich her. Ich will meinen Schrott mitnehmen und einmal ein bissel verräumen. Das is Covenant, gell, wenn ich mich recht entsinn. Aber da wollen wir noch net hin, das is ja noch viel zu früh für uns. Das Spiel spiel ich jetzt schon so lang, aber der kleine Friedhof da war mir noch nie aufgefallen. Naja. So deppert muss damals sein. Und das Spiel ist ja noch nicht lange auf dem Markt. Perfekt. Haben wir schon Level? Na. Glaub ich net, gell? Na. Wird noch ein bissel dauern, bis wir Level up haben. Ach du meine Güte. Wo wollen wir jetzt hin, haben wir gesagt? Starlight Drive-In, das is ja gleich um die Ecken. Aha. Warte mal ganz kurz. Ah ja, dann machen wir mal einen kleinen gemütlichen Spaziergang. Und nein, dieses Mal nehme ich euch komplett mit auf sinnlose Spaziergänge durch Fallout. Hier kenne ich keine Gnade. Und außerdem müssen wir eh unsere Ausrüstung mal ein bissel anpassen. Bam, bam, badam, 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 babam, bam, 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 badam, bam, bam, babam, bam, badam, bam, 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 bam. Ich nehm mal die. Ich mein, in einer Power-Rüstung springen, gell? Das schaut ja aus, als hätt sich der Charakter angeschissen. Schau mal. Kenny, schön sprechen. Ah, da hinten ist es schon. Gleich hinter diesem Waggon oder Lok. Ah, sehr fein. Ich mein, ich muss ja immer so viel lachen. Ausschauen, von der Breite her würde das ausschauen wie eine Schmalspurbahn, gell? Aber ja, von der Größe her brauchen wir gar nicht reden. Schaut ja eher aus wie ein Raumschiff. Naja. Bam, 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 bam. Bam, ba, bam, bam, ba, bam, bam. Ich weiß, das ist so langweilig. Ich bin dabei so scheinheilig. Ba, bam, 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 ba, bam, bam, bam. Wir sind gleich da, tiralala. Und die Siedlung werden wir für uns ausbauen. Ich will endlich einmal weg von Sanctuary oder von Red Rocket oder wo wir sonst immer irgendwie waren. Haben mir da eh schon etwas Schönes zusammengezimmert, gell? Bam, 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 bam. So, hier ins Eck. Hier ins Eck hinein, so soll es sein. Gut, vorerst können wir eh nicht anders. Wir müssen jetzt mal so leben mit dem, was wir haben. Hab ich uns da überhaupt a Bett eina da? Na. Ja. Oh. Der Herr. Nix zu wenig, weiß ich. Gut, mal mit die Waffen weg. Haben wir dabei weg. Die Lasermuskete tun wir weg. Wart einmal. Also, wart. Ach, ist das schön. Mal ein bissel zammenraumen, was, so einfach auf gemütlich. In der nächsten Aufnahme geht's dann eh wieder drunter und drüber. Ich kenne mich ja. Köterbeule. Freut ma uns, das tun ma alles da dazu eina. Leuchtender Pilz, Maulwurfsrattenhappen. Na bitte. Rattenfleisch, das müssen wir alles erst kochen. Können wir aber erst, wenn die dazugehörigen Dinge gelevelt haben. Radioaktives Wasser tun ma auch weg, brauchen wir nicht. Schmutziges Wasser tun ma weg, das tun ma weg. Yao-Guai-Fleisch, alles müssen wir erst kochen. Sodale, Bombodale. Meine Munition, da wiegt ja noch nix was, gell? Na. Na. Boah, das wird noch a schöne Weile dauern, bis wir beim nächsten Level sind. Bist du Moped? Na, Otto. Ja. Was mir das nächste Mal angehen, kann ich da noch nicht verraten, weil ich's einfach noch nicht weiß, gell? Bitte nicht böse sein deswegen. Herrlich. So, dann, ich hoffe, du hattest ein klein wenig Spaß mit einer heute etwas ruhigeren Geschichte hier. Ich hab ja gesagt, ich will mal kurz was schauen. Kleidung. Zwar. Stachelrüstung. 40, 20. Ja, aber das hebt ja alles andere aus, oder? Auf, oder? Ich mein, Entschuldigung, was? Da is irgendwas. Ach so. Hä? Ja, jetzt war's das, warum. Die könnten wir. Ach so, die hab ich zuerst dort hingestellt, jetzt is sie da. Wurscht, dann lassen mer's da an der Stell. Scheißegal. Ja, wart einmal. Wir könnten eigentlich jetzt schnell das bissel Fleisch herrichten für uns. Machen wir. Wie viel hat, wart einmal kurz, die schmutzige Armeeuniform hat 00 und die Stachelrüstung hat 4020. Wart einmal. Machen wir anders. Wir hauen trotzdem jetzt mal ein bissel was da eina. Und wenn wir dann soweit sind, werden wir uns das nochmal genauer anschauen. So, die Dings nemm ich aber mit. Genau. Die wär aber trotzdem nicht uninteressant zum Tragen. Passt. Wo hab ich das Fleisch wieder? Ich glaub, da einer. Is da? Ah, da is auch noch ein bissel was, schau. Müssen wir nochmal schauen. Das können wir kochen, glaub ich. Ramen-Steak können wir, glaub ich, kochen. Bin mir zwar nicht sicher, wir werden's dann eh gleich sehen. Ansonsten Platz haben wir genug im Inventar, dann lassen wir das alles so, glaub ich, wie es ist im Inventar und fertig. Leguan-Bissen, Leguan-Döner. Dann nehmen wir's mal mit. Salisbury Steak braucht man nicht unbedingt. Sweet Roll. Jetzt muss ich das nochmal probieren. Ja. Zu wissen. Ah, sehr schön. Also wie du vielleicht mitkriegst, wir kriegen nicht viel Erfahrungspunkte für all das, was wir da machen. Perfekt. Dann belassen wir das alles so im Inventar, wie wir's da jetzt haben. Und ich hätt gesagt, wir beenden das Ganze da jetzt einmal. Und in der nächsten Aufnahme werden wir irgendwas machen. Genau. Also dann, ich wünsch dir was, baba. Danke fürs Zuschauen und unsere Madame nimmt sich heute mal diesen Tag frei. Baba dabei.